Und weiter geht's mit der Geschichte von Itachi. Und ganz ehrlich, Leute, ich kann es nicht erwarten, bis diese Geschichte endlich vorbei ist. Denn Itachi lässt sich so bescheuert steuern. Ja, also nichts gegen Itachi-Fans, ja, aber ich bin nun mal eher so ein Typ, der gerne mal zwischen Nahkampf und Fernkampfangriffen wechselt, nicht wahr? Und bei Itachi ist das ein bisschen schwierig, weil der hat nur Nahkampfangriffe. Also natürlich, man würde irgendwie seinen Susanoo aktivieren, aber das ist gerade irgendwie, ja, nicht im Handel erhältlich. Sasuke Uchiha, schwarze Kleidung. Teil 1, hä? Ich dachte, echt, die gibt's erst jetzt? Ich dachte, die hätten wir früher schon mal freigeschaltet. Aber gut, ich kann mich natürlich auch irren. Und ein bisschen Kohle, die könnte ich auch mal verprasseln und euch natürlich mal zeigen. Zumindest mal zeigen, wo man das machen kann, wie es aussieht. 当時のイタチとサスケには大きな差があった。 Leider, was zu aber der Abstand, also wohl eher der Abstand der Kräfte war, weil der physische Abstand zwischen beiden, der ist ziemlich nah, würde ich mal behaupten. サスケもいくらかの抵抗を見せたが、結局はイタチが場を制した。 Naja, wen wundert's, oder? Ich meine, Itachi hat das Mangekyo Sharingan, Sasuke nicht mal ein voll entwickeltes Sharingan zu diesem Zeitpunkt und ja, er war so voller Hass verblendet und so, das konnte einfach nicht gut gehen. 敗北という同術に沈んだサスケに、さらなる恨みを抱かせ。 Ja, Kunststück, war ja auch ein bisschen peinlich, oder? Einfach so drauf zu gehen. そして、怒りをもとに力をつけさせ、イタチは弟に憎しみを植え付け、憎しみはサスケを高みへと誘った。まさにイタチの思う通りに事は動いたのだ。 Also wenn das wirklich Itachis Plan war, sprich, dass Sasuke zu Orochimaru geht, Konoha verlässt und sich noch das dämliche Mal einbrennen lässt und so weiter und so fort, na dann Halleluja. So ein Bruder hätte ich nicht gerne. 3年の月日が経過し、サスケは体も力も大きく成長した。 Und arroganter, sollte man auch nicht vergessen. イタチには、迫り来る決戦の日が見えていたのかもしれない。 Der Entscheidungskampf also. Und vermutlich natürlich auch der letzte Kampf, weil in diesem Kampf starb ja Itachi. だが、成長したのはサスケだけではなかった。 Also wäre es eigentlich unlogisch, wenn die Story von Itachi nach diesem Kampf weitergehen würde. 九尾の渦巻きなる。 Oh, stimmt, hab noch ganz vergessen. 奴もまた、サスケを木の葉に連れ戻すために大き暁は美獣を狩る組織だ。 Oh, die Statue. 九尾の尾獣をその身に宿すナルトとの激突は、まさかお前が出てくるとはな。俺の邪魔をすんじゃね。渦巻きナルト。 Ist ja wieder mal super fair, oder? Itachi als Einzelgänger gegen Naruto, der Kakashi als. Na gut. Kakashi als Partner dürfte wohl nicht so effektiv sein. Ultimatives Jutsu und auch nicht einsetzbar. Wieso ist das ultimative Jutsu nicht einsetzbar? Hä? Na toll, da habe ich gar nichts mehr und tschüss. Moment doch, ein Move hätte ich eigentlich noch, oder? Mir fällt gerade nicht mehr ein, wie der vor allem, ja, aussieht auch. Doch, das wüsste ich eigentlich noch, aber vor allem nicht, wie ich den einsetzen kann. Nein, diesen Krähenangriff halt, wo er da schnell durch den Gegner durchwascht. Ich habe keine Ahnung mehr, wie das geht. Nein, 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 Itachi, nicht jetzt! Oh, ausgerechnet jetzt kann er kein Tauschjutsu mehr einsetzen. Und Kakashi hat's vermasselt. Ah, dann noch mal ein neues Jutsu drauf. Na, Gott sei Dank. Oh. Danke, Naruto. War natürlich auch nicht übel. Na, immerhin, Itachi hat endlich Fernkampf-Moves drauf. Na, Gott sei Dank. Warte, ich drück doch L2. Hallo. Hallo, Steuerung, bist du auch mal da? Komm aus deinem Fern zurück. Jetzt reicht's mir aber. Oh. Also das funktionierte nicht, war gut. Flammende Feuerkugel! Und bam! Voll eins rübergezogen. Ja, weißt du was? Naruto, jetzt habe ich die Schnauze voll von dir! Heuer, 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 heuer! Jo, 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 jo. Ja, siehst du es? Kann ich auch, wollte gerade sagen. Mann, ey, der Move von Naruto ist so fies. Also finde ich eigentlich cool, aber jetzt finde ich es gerade ein bisschen fies. Nein, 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 nicht jetzt! Oh, Kakashi! Du kommst auch immer in dem Moment, wo du nur störst. Macht er garantiert mit Absicht. Wie das gerade ging, keine Ahnung. Nein, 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 nein! Ich hab doch abgeblockt. Naja, also zumindest ist es originalgetreu, nicht wahr? Ach du Scheiße. Mann, mit Itachi kann ich eigentlich nicht kämpfen. Ja, und die Jutsu, schon gut. Okay, jetzt müsste es besser gehen. Ja, ich renne natürlich voll rein, nicht wahr? Das kann nicht wahr sein. Und Kakashi habe ich das dämliche Maul verbrannt. Und vermutlich auch noch seine Gesichtsmaske. Nein, ich habe keinen Chakra mehr, also ich gerade. Wow. Und schön abgeblockt. Ja, das kannst du wohl vergessen. Das kannst du vergessen, ne? Sie sei, dass du vergessen kannst, wa? Ja, jetzt musst du es einsehen. Du hast keine Chance gegen mich. Ja, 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 yeah. Hier bin ich, Naruto. Hier bin ich. Wuhu. Haha, nix gewesen in Spesen. Ich hab doch gesagt, es ist nix gewesen in Spesen. Er hat ihn beinahe gehabt, ey. Jetzt hab ich ihn. Voll übers Knie gelegt. Kakashi, hau ab, ich hab keine Zeit für dich. Du bist doch ein Volltrottel. Nimm das. Ups. Jetzt hab ich kurz nicht aufgepasst. Hab ich gerade groß gesagt? Ja, schon wieder nicht. Hey, hallo! Ja, jetzt geht's wieder, meine Güte. Mann, oh, Naruto, ich hasse den Move von dir, ich hasse ihn. Ja, immerhin, es klappt wieder. Genau, das hab ich gemeint, wie hat er jetzt das gemacht? Moment mal. Ist irgendwie so? Nee, so ging schon mal nicht. Na klar, ey. Raikiri und Rasengan. Na, gute Nacht dann. Mann, ey. Der Part neigt so langsam dem Ende zu und ich hatte eigentlich noch Besseres zu tun, als mich von Naruto vermöbeln zu lassen. Gibt's sie wohl nicht. Da war welchem Niveau ist denn der eingestellt, ey? Oh, das ist nicht mehr Mittel. Das ist sicher schon mega schwer. Nee, das sicher nicht. Aber wenn der noch Mittel ist, dann weiß ich nicht weiter. Nee, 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 ich bin garantiert nicht mehr den Spruch mit dem Besen, dem Senf und so. Das könnt ihr klicken. Ich hab schon viel zu wenig gute Erfahrungen gemacht. Ja. So, was hast du davon? Komm nicht in die Quere. Nein, wow, das war knapp, ey, das war knapp. Wollen wir doch tatsächlich Kakashi noch aufschlitzen? Das kann aber vergessen. Ein bisschen feuergefällig. Heute nur zum halben Preis. So. Sieht doch eigentlich ganz gut aus, mehr oder weniger, nicht wahr? Aha, ich war ein bisschen schneller. Verdammt, wie ging es schon wieder das andere Jutsu? Ah, er hat... Mann, immer kontert er mich. Das darf doch nicht wahr sein. Moment mal kurz, Leute. Befehlsliste. Nee, das was Kunst das stimmt schon. Was? Genau. Aha, so. Ja, das stimmt soweit. Ich suche ja immer noch nach dem, ja, wisst ihr schon, da mit der Komboliste oder was? Würger. Schwalbe ist der Move? Ne, das Feuer versteckt, das kenne ich bereits. Fasan. Eisvogel in der Luft. Nee. Kunst des Krähen-Doppelgängers. Ja, der kann es irgendwie auch nicht sein, wa? Wo steht einfach L bewegen und dann Kreis? Nee. Nach unten? Bringt das was? Nö. Bringt auch nichts, bringt auch nichts. Mann, ey, du gehst mir auf die Nerven! Jetzt reicht's mir aber endgültig! Geh mir aus den Augen! 奴も成長しているというわけか。 Den Spruch hättest du dir auch verkneifen können, Itachi. Und wie sieht's aus? Rang C natürlich. Was auch sonst. Was, Anko haben wir jetzt? Anko, Anko. Ah, so, die Anko. Die Anko. Natürlich die Anko. Die aus dem Todeswald. Die ehemalige Schülerin von Orochimaru. どのようなキュービ相手に優勢に事を進めていたが、何かしら結局のところキュービとの勝負から幾時か経ち、あの日を迎えるまで、サスケはイタチとの因縁に決着をつけるために、一方のイタチはこれが最後の戦いであると悟り、イタチ、あんたとの因縁、ここで断ち切る。今のお前の目は何も捉えていない。残念だが、今の俺でも一つだけ見えているものがある。イタチ、あんたの死に様だ。 Also die Szene fand ich damals einfach nur episch, ey. 死に様か。 Sasuke hat sich irgendwie komplett verändert. Er hat so noch seinen gleichen Hass, wenn nicht sogar noch viel stärkeren Hass, und er ist viel stärker und so weiter und so fort, aber er ist auch viel cooler und vor allem viel gelassener geworden. Erwache dich möglich, noch immer mal wieder das ultimative Jutsu, nicht wahr? 戦闘開始。 Ja. Was soll das gerade werden, Sasuke? Ein bisschen Fernkampfmodus, so war es doch im Manga und Anime auch. Okay, jetzt greife ich an. Yeah. Und wieder dieses Jutsu, wieso auch immer, wa? 終わりだ。 Verdammt. Er hat nicht das gemacht, was ich eigentlich gedacht hätte, dass er tut. Das war ein bisschen fehl. Oh, nein, ey, ich habe gar keinen Tauschjutsu mehr. Oh, Alter, voll durch die Eier. Verdammt, die brauche ich doch noch. Ups. Cool ausgewichen, Sasuke. Muss ich schon zugeben. Okay, genug gespielt. Habe ich nicht was von genug gespielt erzählt? Ja, ich glaube, da hat mich Sasuke wohl nicht so richtig verstanden. Hä? Was ist denn das für ein Jutsu? Autsch. 終わりだ。 Und Tschüssikowski. Do, do. Natürlich wiederholen, was denn auch sonst? Das ist ja einfach nur nicht, ey. Gegen Sasuke verloren. Mit Itachi. Na gut, wen wundert's. Mann, ey, würdest du bitte mal das machen, was... Ey! Kriegen wir wohl Natzen. Wieso hat der mehr Tauschjutsus als ich, Mann? So bin ich gar nicht ausgewichen. Darf wohl einfach nicht wahr sein! Halt endlich mal still, Sasuke! So, jetzt kommst du mir nicht mehr, Kleiner. Feuerversteck Jutsu. Immer so hart. Wie kann ein kleiner Bruder nur so hart zu einem großen Bruder sein? Er fällt einfach drauf ein. Nur bei dem überrascht mich nichts mehr. Nein! Oh, er hat mich reingelegt! Dieser Arsch hat mich reingelegt, ey! Gibt's hier wohl nicht. Jo, wir haben voll reingelegt. Ey! Alter! So, jetzt klappt's endlich mal wieder. Oh. Darf wohl einfach nicht wahr sein, ey. Was? Oh, dämlicher Radius, ey. Das gibt's aber einfach nicht. Das gibt's nicht. Leute, Spannung pur, Spannung pur. Ich kann es nicht oft genug wiederholen. Spannung pur. Weil man jetzt ausweicht. Glück gehabt. Man hat mal wieder kein hier Tauschjutsu gehabt. Wollte gerade ausweichen und da macht er diese Scheiße. Und ich hau ab. Tschüss. Na klar. Toll, Leute, schon wieder tot. Wie es weitergeht im nächsten Part. Verdammter Itachi, Mann. Ja, ich kenn Katzen, ey. Ciao zusammen.